Hi, willkommen zu einem neuen Video. Heute mal aus der Werkstatt, weil das ist mein aktuelles Mountainbike. Und wie man schon an der langen Sattelstütze sehen kann, ist es mir jetzt leider zu klein. Aber ich habe jetzt einen neuen Rahmen und baue jetzt halt alle Komponenten von dem alten Rad um. Und ja, bleibt gerne dran, wenn ihr das Endergebnis sehen wollt. Genau, nochmal so ein paar Facts zu den Komponenten am Rad. Also hier ist eigentlich komplett XT-Ausstattung, außer die Kassette, glaube ich, ist XT. Genau, ansonsten Carbonrahmen, Alu-Sattelstütze und Carbonlaufräder. Ja. Dann eine RockShox SID SL Gabel, die muss auch nochmal in Service, weil ja, da gibt es noch ein paar Problemchen. Aber ja, genau. Genau, jetzt baue ich erstmal Laufräder aus. So. So, jetzt gibt es hier so einen Special-Teil für um die Kurbel, um die XTR-Kurbel zu lösen. Das hat irgendwie gar nicht so richtig funktioniert. Dann hat mein Vater das halt passend bearbeitet. Eine Stunde später. Also wir haben gerade ein bisschen rumgedoktert, aber bei der Shimano-Kurbel muss man einfach nur hier drinne mit dem Imbusschlüssel das lösen. Und dann kann man das eigentlich schon aufdrehen und dann hat man halt die Kurbel. Also hier nochmal, man muss hier einfach nur den Imbus aufdrehen, genau. Eine Minute 37 Sekunden später. So, jetzt muss ich noch die andere Seite rausklopfen, weil ich es nicht hinkriege. So, jetzt machen wir hier am Cockpit erstmal alles ab, dass wir die Gabel rausmachen können dann und dass sie dann in Service kann halt. Genau, jetzt können wir ja auch die Bremsen lösen und abmachen. Und ja, jetzt müssen wir eigentlich den Bautenzug hinten vom Schaltwerk abmachen, damit wir das beides hier abmachen können. So, jetzt müssen wir den Bautenzug lösen. So, jetzt haben wir den hier ab. Jetzt können wir hier vorne den Bautenzug durchziehen. Jo, wir haben jetzt erstmal den Bautenzug so rausgezogen ohne Leitung, weil es geht irgendwie ganz schön schwer. Aber ich kann ja jetzt trotzdem schon das hier abschrauben. Genau, jetzt mache ich den Vorbau ab, also mit Lenker, weil den kann ich ja dran lassen. Und auch die Schrauben hier an der Seite lösen. Alter, das ist leicht.
Genau, jetzt mache ich erstmal das Schaltwerk ab. Hier. Und die Bremsen. Genau, jetzt ist hier wieder das gleiche Spiel mit der Leitung lösen. Genau, und jetzt können wir die Bremse abmachen. Genau, also wir haben jetzt hier die Bremse abgemacht hinten, das Tretlager rausgemacht, hier oben die Lager sind raus, dann noch die restlichen Kabel sind jetzt weg. Ja, genau. Und jetzt mache ich noch den Sattel ab und dann noch die Sattelstütze. Ja, genau, jetzt machen wir noch die Bremse an der Gabel ab. Dann brauchen wir jetzt nicht das Kabel abzumachen, weil das müssen wir nicht noch durch den Rahmen ziehen wie beim anderen. Das ist jetzt der hohe Rahmen. Den wiegen wir auch gleich nochmal im Gegensatz zum neuen. Das sind 1,05 Kilogramm, der alte Rahmen. Und der neue Rahmen sind 1,40 Kilogramm. Also beides war mit Schaltauge. Also sind es ungefähr 350 Gramm, der ist halt 350 Gramm schwerer als der alte, aber der ist halt auch deutlich größer. Genau, also die Gabel kommt jetzt in Service und damit sind wir jetzt mit der Demontage damit fertig und müssen halt jetzt hier noch alles wieder montieren dann. Genau. So, jetzt haben wir alles abgebaut. Dann haben wir noch die Gabel in Service geschickt. Genau, jetzt ist halt hier ein neuer Gabelschaft dran und sie hat einen Service bekommen, weil die konnte man halt nicht mehr sperren so. Ja, und jetzt bauen wir halt alles wieder zusammen. Ja. Genau, jetzt mache ich erstmal die Sattelstütze rein, damit wir es nicht mehr am Rahmen klemmen müssen. Jetzt montiere ich das Lenkkopflager. Dafür brauche ich auch ein bisschen Fett. Genau, jetzt kommt hier das Lager rein. Jetzt machen wir hier oben noch mal Fett drauf, bevor dann da die Abdichtung. So, das Ganze jetzt noch unten. Genau, wir haben jetzt hier ein bisschen gefrickelt und die Leitungen und diesen Klapperschutz dort hier alles durchgeschoben. Genau, jetzt können wir die Gabel schon mal durchschieben und festmachen. So, genau, jetzt wird hier die Gabel und der Anschlag festgemacht. Jetzt kommt hier noch so eine Schutzkappe drüber. Und dann, ja. Genau, jetzt kommt noch der Spacer drauf und der Lenker. Jetzt haben wir hier den Lenker
und die Gabel, also halt festgemacht. Das war halt alles ein bisschen kompliziert. Da oben, ja, mit dem Anschlag und mit dem Spacer und das hat dann alles nicht so ganz gepasst. Ja, wir haben es jetzt auf jeden Fall. Und jetzt baue ich mal das Schaltwerk dran. Jetzt schraube ich die Vorderradbremse an die Gabel und da gibt es hier so einen Adapter. So, genau, und jetzt noch die Hinterradbremse. So, jetzt Tag 2 von der Montage. Jetzt mache ich erstmal das Pressfettlager rein. Da muss erstmal ein bisschen Fett dran. Jetzt hier noch auf das Pressfettlager Fett drauf. Jetzt müssen wir hier das Lager reinpressen und da gibt es hier so ein Werkzeug zum Reinpressen. Also die Kurbel ist jetzt drinnen. Also die Kurbel haben wir jetzt montiert und da haben wir noch so einen Abstandsring reingemacht, dass die Kurbel hier nicht am Rahmen schleift. Und ja, jetzt kommt halt noch die andere Seite dran. Jetzt baue ich die Brems- und Schalthebel dran. Jetzt noch die Griffe. Jetzt mache ich hier den Bautenzug durch. Vorher haben wir noch das Kabel gekürzt. Jetzt mache ich die Hydraulikleitungen von der Bremse und dafür muss ich jetzt erstmal den Schlauch nochmal kürzen und da diese Plombe reindrücken. Jetzt drücke ich hier diese Plombe rein. Genau, also jetzt hier das ordentlich reindrücken, die Leitung, dann die Olive reinfallen lassen und dann damit das zuschrauben. Genau, jetzt haben wir halt vorne noch die Bremse gemacht und auch schon mal das Vorderrad reingemacht, dann um zu gucken, ob das schleift. Jetzt mache ich noch mal das Hinterrad rein, damit wir dann die Kette dran machen können und dass ich den Sattel montieren kann. So, heute ist jetzt Tag 3 und eigentlich fehlt nur noch die Kette, die Pedale und der Sattel halt, aber brauchen wir ja noch die richtigen Klemmen. Genau, aber ich fange jetzt erstmal mit den Pedalen an. Da ist auch wichtig, die vorher erstmal schön zu fetten. Kommt die gewachsene Kette drauf. Genau, das war jetzt der Abbau und Wiederaufbau. Und im zweiten Teil dieser kleinen Miniserie ist dann die erste Fahrt damit. Ja, abonniert gerne, wenn ihr das nicht verpassen wollt. Und ja, auf Wiedersehen. Ciao.